Leit, die Mission hab ich. Plus 20.000. Öffne PDA. Der Schwarzmarkt is aa freigeschalten. Oh Gott, schalt jetzt mol ins Freischi. Der Tuk-Tuk. Hammer's jetzt? Die Aktivitäten. So, pass uff, was is dann der Plan? Nächste Agenturmission, wenn es voll is. Das heißt, wohl oder übel, muss ich dann solche Sachen machen. Eine Festungsübernahme. Eine Stadt. Ja gut, man könnte das alles freischalten, ja, aber das tun mer natürlich nicht. Wie können mer's markieren? So macht das. Mein PDA, wo hab ich das? F1. Carl Blaine ausrichten. Scorpio, richtig? Okay. Ich bin der Sloth Demon. Wenn du schweres Gerät oder ein Taxi brauchst, bin ich dein Mann. Kannst mich mit den Signalfeuern von Blaine jederzeit kontaktieren. Der Schwarzmarkt. Mit vier. Aha. Wart einmal. Wird Zeit, dass ich mir bei den Banden ein paar neue beste Freunde suche. Ja, wart einmal, nicht einsteigen. Wie geht denn das? So geht das. Wie kann ich helfen? Ja, Schwarzhändler, was hast du denn an Ausrüstung? Meine Granaten. Die kann ich dann upgraden, gell? Das Sturmgewehr hab ich freigeschalten. 20.000. Kostet fünf Teile, acht hab ich. Gut, ebenfalls fünf, ja gut. Hab ich volle Munition? Pass auf! Das Zeug kommt jetzt runter! Bedeuten, neue Lieferung. Na gut, passt schon. Da wollt ich das aa schon mal. Wo treibt der da? Vollspacker, gell, weg da. Ja, durchgehen. Wer ist das? Das Hauptquartier der Uller Boys. Wer ballert da rum? Und, was treiben die da? Wart einmal, da gibt's Teile, gell? Da, meinen Roller, geil. Ein Waffenteil. 8 Prozent erledigt. Melambak. Ja, schön. Er fahrt mit dem Roller. Debte Tages. Gheert der zu mir? Wahrscheinlich net, oder? Wie der ausschaut. Ein Waffenteil hab ich, ja. Un Energy brauch ich, ja. Damit du fit bist. Ja, könnt ma natürlich wie en Blöder rumsuche, gell? Nur sie finden. Aber kostet natürlich Zeit. Weiter, wie von Umi. Alter, meine Karre war, wo waren die? So, wart einmal. Reiß ab das Ding. Wenn's geht. Ladies, mit Anlauf. Da fliegt es drum. Autsch, ein Frontalangriff auf Babys Ego. Jetzt hab ich's grad, jetzt löst mein Alarm aus. Da flippen die aus. Oh, Chaos. Ich glaab, da geh ich lieber. Bleibt der doch schön. Ab ins Gemüse. Wo treibt der hin? Lass mich schon. Ja, wart einmal. Wo geht abgebogen? Ladies, andere Richtung. Das ist mittlicher. Er liegt unten drin, die dumme Sau. Hallo Freunde, weg ist er. Das sind die Ulla Boys und die ganz gut. Der Ulla-Tempel von Panau. Willkommen. Ich bin Sri Irawan, der Anführer der Ulas. Panau ist unser Land und wir sind bereit, dafür in den Tod zu gehen. Meine tapferen Krieger freuen sich über jede Hilfe im endlosen Kampf gegen die widerwärtigen ausländischen Teufel. Ja, ich weiß. In der Tat. Ihr Ruf eilt ihnen voraus. Man nennt sie Scorpio. Sie sollen ein guter Schütze sein. Ein guter Schütze? Ich erledige jeden Job. Mehr als das. Aber Sie sind sicher nicht nur auf der Suche nach Arbeit, oder? Um ehrlich zu sein, ich suche einen Amerikaner. Einen Amerikaner, hm? Klingt interessant. Ja. Einen sehr gefährlichen Mann, auf dessen Kopf eine Belohnung ausgesetzt ist. Man hat mir erzählt, Sie könnten wissen, wo man nach einem solchen Mann suchen muss. Ah, Sie schmeicheln mir. Aber natürlich setze ich meine Leute darauf an. Und in der Zwischenzeit arbeiten Sie für mich. Okay? Okay. Ich tue, was mir gesagt wird, und halte den Mund. Sie besorgen mir Infos über diesen Amerikaner und stellen keine Fragen. Das klingt fair, Serdadu. Eines müssen Sie wissen, Scorpio. Wir Ular Boys streben seit jeher einen Machtwechsel auf Panau an. Und was bedeutet mehr Macht als die Spaltung von Atomen, frage ich Sie. Wir befinden uns in der Nähe des Awan Shendawan Atomkraftwerks. Es kann seinen Besitzer auf mehrere Arten mit Energie und Macht versorgen. Und schon bald wird es den Ulas gehören. Aber meine tapferen Soldaten brauchen zur Übernahme des Kraftwerks Ihre Hilfe. Wenn Sie das tun, werden Sie mich vor Freude strahlen sehen, Serdadu. Meine Leute werden Sie hinbringen, Scorpio. Die Geister mögen mit Ihnen sein. Vor Freude strahlen. Ein gutes Motto, wenn du Atomkraftwerk angreifst. Ihre Aufgabe ist, mich ins innere Kraftwerk zu bringen. Wer? Ich hacke mich in Ihr Computersystem und übernehme dort die Steuercodes. Okay, los geht's, Ulas! Und Sie, Scorpio, sorgen dafür, dass ich am Leben bleibe, okay? Bist du Ula? Geil, ich kenn mich sowieso nicht. Kommt ganz gut. Ladies, Munition brauche ich. Wir kommen nicht durch den Eingang. Scorpio, finden Sie einen Weg außen herum und öffnen Sie uns von innen. Ja, warte, Ula. Der Motor macht sich schon. Warte mal, häng ich da fest. Alter, den schüttel ich runner da. Und der nannte mich Bastard, wie kommt sowas? Hol mal schon daheim. Gebt ihm Feuerschutz, tapfere Ulas! Eindringlinge im Kraftwerk, haltet sie auf! Was möchte er? Torsteuerung. Bist du Ula? Nein, ich bin Ula. Aber ich könnte Munition vertragen. Fahrzeugteil. Ich brauch Deckung, ich geh rein. Gescheitert. Oh. Granate gefällig? Zur munteren Verdauung. Da unten rein. Dann ruppelt schon. Oh, warte mal. Wir stehen vor der Haustür. Ein Wurm, den wir besser. Das ist offen. Ulas, einer da. Gehen wir. Wir Ulan. Kümmern Sie sich um die Männer in den Türmen. Und? Pam, bum. Raketenwerfer, das ist ganz gut. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, der schießt nicht. Auf die Entfernung. Und damit der Scorpio hat ein bissel Ladehemmung gehabt. Das ist offen. Komm schon, gehen wir. Komm schon, eine Granate. Und die Legion. Kümmern Sie sich um die Männer in den Türmen. Raketen. Wunderbar, jetzt kann es weitergehen. Verstärkung Scheiße, en Sniper aa noch. Sie kommt wie gerufen. Sie können uns nicht aufhalten! Dieser Ort wird schon... Ah, da is doch e Bombe hinten. Dann rumpelt schon. Noch mehr auf den Steg! Töten Sie sie, Scorpio! Hinab. Sie haben Scharfschützen. Kümmern Sie sich darum, Scorpio. Ein scharfer Schütze. Oba. Der rupt die Schiener. Und da drum. Sie haben sie erwischt. Ulas, vorwärts! Wir Ulan, vorwärts! Hört zu, Brüder, wir haben es fast geschafft. Kämpft weiter! Bombenraketen hab ich aa noch. Wenn's sein muss. Weil geht schon. Das ist das Terminal. Sie müssen mich beschützen, während ich mich ins System hacke. Beschützen? Es wird eine Weile dauern. Hier doch. Markier den Rambo. Dann geht die schon. Stört mich nicht beim Hacken, ihr Idioten! Das macht mich sehr wütend! Jawohl. Dann lass es rumpeln in der Kiste. Lange dauert's nicht mehr. Der Techniker, wie schaut's denn aus? Hast du bald? Mir geht die Puste aus. Der Festungskommandeur, wer ist das? Hier doch. Wo ist der hin? Herr Kommandeur, wie schaut's denn aus da hinten? Also, da hängt er, wie Sie wisst. Ich sehe nichts von mir. Okay, vorrücken, wir haben ihn! Scorpio! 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 Ja, was ist los? Das Kraftwerk ist sicher! Da gibt en Heli. Also, holen wir's, gell? Den Revolver freischalten. Der Silverbolt. Ja, pass auf. Meine nächste Mission, oh Gott. Eine Gaskrise. Eine Gruppenmission. Ja, wenn ihr meint, fahren wir da mal, oder?